Ich bin frisch verliebt. In ein Shampoo. Ich nehme das neue L-Vital 3 Vitamin Shampoo von L'Oreal. Sie werden staunen. Es enthält eine spezielle Pflege mit 3 Vitaminen. Sie dringt in das Haar ein und hält es von innen gesund. 3 Vitamine für dreifach schönes Haar. Noch nie war mein Haar so kraftvoll, so geschmeidig und so glänzend. Genau so, wie ich es mag. L-Vital 3 Vitamine von L'Oréal Paris. Für das schönste Haar der Welt. Warum L'Oreal? Weil ich es mir wert bin.